Das Weihnachtsbäumlein Ein Gedicht von Christian Morgenstern Es war einmal ein Tännelein mit braunen Kuchenherzlein Und Glitzergold und Äpflein fein und vielen bunten Kerzlein Das war am Weihnachtsfest so grün, als fing es eben an zu blühen Doch nach nicht gar zu langer Zeit, da stand es im Garten unten Und seine ganze Herrlichkeit war, ach, dahingeschwunden Die grünen Nadeln waren verdorrt, die Herzlein und die Kerzlein fort Bis eines Tags der Gärtner kam Den Fror zu Haus im Dunkeln Und es ist seinem Ofen Namen Hei, tat's das Sprühen und Funkeln und flammte jubelnd himmelwärts In hundert Flemmlein an Gottes Herz Das war die Haube, tat's das Sprühen und schiefst